Oh, welche Mühe hatten Jacques und Kai, den Schlüssel zu ergattern. Beinahe hätte Luzifer sie auch noch aufgefressen. Wenn ich der liebe Gott wäre, würde ich Katzen erfinden, die Gras fressen. Von mir aus auch Marmelade und Bonbons. Nur keine Mäuse. Oh, ist der Schlüssel schwer. Ich bin klitschenass wie eine Wasserratte. Von der Stirne heiß rinnen muss der Schweiß. Soll das Werk den Meister loben. Doch der Segen kommt von oben. Oh, keuch, stöhn, ächz, seufz, schlepp. Wenn wir doch erst oben wären. Diese Treppen. Wenn wir wenigstens anständige Hamsterbacken zum Schleppen hätten. Haben wir aber nicht. Wir sind keuch, schnief, Mäuse. Na endlich. Cinderella, wir haben den Schlüssel. Das nützt doch nichts, meine Mäusefreunde. Ihr seid doch zu klein. Ihr kommt nicht ans Schlüsselloch. Entdeckung, Luzifer in Sicht. Pieps! Au! Krieg! Ich versuch's mal mit Bellen. Wow! Wow! Er hält dich nicht für einen Hund. Schmatz! Miau! Erst fress ich den kleinen Dicken und dann den Dünnen. Doch was ist das denn für ein Schlüssel? Er hat den Schlüssel. Er hat den Schlüssel. Cinderella steht wie gelähmt hinter der Tür. Sie möchte so gern helfen. Tirelli, Tirella, Cinderella, ich hole den großen Hund, vor dem sich Luzifer so fürchtet. Ja, flieg so schnell dich deine Flügel tragen. Wow, ich meine Pieps. Na, ist was? Schnell und verjag Luzifer, er frisst dann Jacques und Kai. Mit Vergnügen. Ich mache Buletten aus ihm. Suppenklößchen, Katzenwürstchen. Luzifer, ich nahe, du schwarz-weißer Mieterbraten. Jacques, wir können den Schlüssel unter der Tür durchschieben. Stoß. Sieh. Ruck. So. Hast du ihn, Cinderella? Ja, danke. Also, Sie haben nur diese zwei Töchter. Ja. Dann muss ich weitergehen. Noch 452 linke Füße. Nein. Guten Tag, Herzog. Was machst du denn hier? Fort, du dreckige Magd, in die Küche zu den Abfällen! Raus hier! Wir möchten nicht, dass der Herzog durch deinen Anblick Augenflattern bekommt. Das war ein gläserner Schuh. Wenn keine meiner sanften Engelstöchter Prinzessin wird, soll auch kein anderes Mädchen den Prinzen heiraten. Das ist mein Untergang. Das Mädchen weg, der Schuh kaputt, die Hochzeit im Eimer, der König in Wut. Und der Prinz schwimmt in Liebeskummer. Ich kann Ihnen helfen. Ich habe den anderen Schuh. Den rechten zum linken? Ja, hier ist er. 549, Schluss. Er passt. Er passt wie angegossen. Bitte, mein Fräulein, folgen Sie mir. Der Prinz erwartet Sie. Ihr Schwiegervater erwartet Sie. Seine Enkel... Ich muss ihn doch erst heiraten. Jawohl, und zwar auf der Stelle. Und nun, mein Sohn, sag es ihr. Mir hast du es ja schon 100 Mal gesagt. Cinderella, ich liebe dich. Ich dich auch. Bei solchen Worten wird mein altes Herz wieder jung und hüpft wie ein Laubfrosch auf der Leiter. Hoffentlich fange ich nicht auch noch an, Fliegen zu fressen. Aber Papa... Ach, Söhnchen, ihr versteht das nicht. Ich bin ja so glücklich. Aber wir doch auch. Und ich kriege Enkelkinder. Kinder, Kinder. Wir werden zusammen Burgen bauen und Kuchen backen und Mäuse fangen. Nein, Schwiegerpapa. Mein ganzes Glück verdanke ich einer guten Fee und den Mäuserichen, Jacques und Kai. Oh, wenn das so ist, sollen sie Trauzeugen werden. Herzog! Ja, Ihre Gnade. Herzog, nehmen Sie bitte Maß an den Mäuserichen Kai und Jacques. Wie?
Was? Na, Sie haben richtig gehört. Dass die Mäuseriche zur Hochzeit jeder einen Frack bekommen. Geht in Ordnung, Majestät. Zur Hochzeit brachten alle Vögel Cinderella und ihrem geliebten Prinzen ein Ständchen. Und die Mäuse piepsten vergnügt. Sogar der Herzog pfiff einen Marsch. Nur der alte König verdrückte sich sehr schnell. Er bastelte nämlich im Nebenzimmer Spielzeug für seine Enkelkinder und für sich.